Ein paar Fakten über Kiki. Sie liebt es zu graben, auch im Haus. Sie würde am liebsten den ganzen Tag mit Capone spielen, aber da versteht das nicht so ganz. Aber noch mehr liebt sie Schnee. Und mit ihrem weißen Fell sieht man sie manchmal fast gar nicht. Sie wird super eifersüchtig, wenn man Capone streichelt. Und am allerallermeisten hasst sie Autofahren. Hier ist ihr kleines, trauriges Gesicht.